Es mag ja sein, dass sich der eine oder andere fragt, wieso ein Kardiologe nun beim Schnarchen dabei ist. Was hat es damit zu tun? Es hat sehr viel damit zu tun und vor allem in den Auswirkungen, die das starke Schnarchen, vor allem die Atemaussetzer auf die Gesundheit und da vor allem im kardiovaskulären System, sprich also im Herz-Kreislauf-Bereich. Und es kann zu verschiedenen Störungen führen. Ganz typisch ist ein hoher Blutdruck oder Rhythmusstörung, aber diverse Kreislaufprobleme und über das ganze kardiovaskuläre System, also Herz-Kreislauf-System hinaus auch, kann es viel Einfluss auf den Stoffwechsel haben. Der Blutzucker kann hochgehen, die Cholesterinwerte können sich verschlechtern, die Potenz kann gestört werden, die Libido vor allem und die Erektionsstörungen sind ein sehr häufiges Problem und verkanntes Problem oder der Zusammenhang dazwischen mit dem Schnarchen. Es kann aber auch zu allgemeinen Stimmungsschwankungen führen, Depressionen können dadurch auch ausführen oder generell Gereiztheit, was wieder viel im Geschäftsleben und im privaten Leben eine große Rolle spielen kann. Daher ist der Einfluss dieser Schlafstörung oder Störungen im Schlaf haben eigentlich auf den gesamten Organismus eine Auswirkung. Und das ist der Grund, weshalb ich als Internist und Kardiologe auch dabei bin.